schenke uns seine Gnade und seinen Segen. Wende sich uns freundlich zu und begleite uns in Schaden und Angesicht. Denn so erkennt man auf der ganzen Erde dein Wirken, o Gott. Und alle Götter werden sehen, was du zur Rettung der Menschen tust. Die Völker sollen dir danken, o Gott. Ja, alle Völker mögen dich preisen. Gott schenke uns seine Gnade und seinen Segen. Er wendet sich uns freundlich zu und begleite uns mit strahlendem Angesicht. Die Nationen sollen sich freuen und dir zujubeln, denn du richtest alle Völker aufrichtig und gerecht. Ja, du leitest alle Nationen auf Erden. Die Völker sollen dir danken, o Gott. Alle Völker mögen dich preisen. Gott schenke uns seine Gnade und seinen Segen. Er wende sich uns freundlich zu und begleite uns in strahlendem Angesicht. Der Erdboden bringt uns seine Frucht hervor. Gott, unser Gott, wird uns mit einer reichen Ernte segnen. Ja, segnen wird uns Gott. Und bis in die fernen Gegenden der Erde werden Menschen Ehrfurcht vor ihm haben. Gott schenke uns seine Gnade und seinen Segen. Er wende sich uns freundlich zu und begleite uns mit strahlendem Angesicht. Wenn der Herr nicht das Haus baut, dann mühen sich alle, die daran bauen, vergeblich. Wenn der Herr nicht die Stadt behütet, dann hält der Wächter vergeblich Wache. Gott schenke uns seine Gnade und seinen Segen. Er wende sich uns freundlich zu und begleite uns mit strahlendem Angesicht. Auch Kinder sind eine Gabe des Herrn. Ja, Fruchtbarkeit ist ein großes Geschenk. Wie Pfeile in der Hand eines starken Mannes. So sind Kinder, die man in jungen Jahren bekommen hat. Glücklich zu nennen ist der Mensch, der einen vollen Köcher davon hat. Gott schenke uns seine Gnade und seinen Segen. Er wende sich uns freundlich zu und begleite uns mit strahlendem Angesicht. Glücklich zu preisen ist, wer dem Herrn in Ehrfurcht begegnet. Wer auf den von Gott gezeigten Wegen geht, so wirst du genießen dürfen, was du mit eigenen Händen erarbeitet hast. So beglückwünschen bist du. Gut steht es um dich. Gott schenke uns seine Gnade und seinen Segen. Er wende sich uns freundlich zu und begleite uns mit strahlendem Angesicht. Es segne dich der Herr vom Berg Zion aus. Mögest du sehen, wie gut es Jerusalem geht, alle Tage deines Lebens. Mögest du so lange leben, dass du noch die Kinder deiner Kinder sehen kannst. Gott schenke uns seine Gnade und seinen Segen. Amen.